Sodala. Un widder en neier guter Morgen. Heit isch e gemütlicher Tag, heit isch scho eins auf der hohe Mut. Ich werde noch drum auch fahren, mit dem Radln, danach weiter mit der Bahn. Da oben e wenig gemütlich auf der hohe Mut, lässig. Weg hocken, der Musik zulosn, Alpentornados, Let's Fetz, Tiroler Herz un solle sin lässig da oben heit. Um 12 geht's los. Un ich geh genau un schau mir die ganze Sach an. Un oft werd mer gern aa fahren un weiter auf die Chevysita. Vielen Dank. Fahren mer auf den Gasmarkt. Mittelstation. Da werden wir das Radl deponieren. Gut, oft gehn mer gern e wenig schauen, wie es geht. Schauen mer mal e wenig an. Un schauen mer mal, was auf der Niederhütte alles abgeht. Auf der Niederhütte tun sie schon wieder basteln. Jetzt schauen mer schon einmal außen. Am Plattachlift und natürlich wunderbar hinten ins Gaisbergtal. Einfahrt Hohe Mut. Heit ist schon e Wetterle, mein lieber Freund. Auf der Hohe Mut, ganz oben, ganz gemütlich und schön. Wir schauen uns ganz einfach das Panorama an, das fantastische Panorama. Fangen wir mal da vorne an. Festkogel, hinten da vorne Hochkogel. Festkogel unten. Da geht's auch noch auf den Granatenkogel, der Hochfirst, Liebener Spitze, Kirchenkogel, Trinker, Häuflach, Scheiberkogel, danach sind die Dreiseelenkogel und oft gehen wir hier weiter und stehen schon an Eisseekogel an und der große schwarze Salister. Hangerer, dahinter ist der Schalfkogel, der Firmesan her. Oft gibt's den Spiegelkogel, wo unterhalb das Ramolhaus steht. Der schwarze, dunkle ist der Ramolkogel. Da gehen wir raus auf Manningbach. Zirbenkogel, Stockferner. Und oft schauen wir schon außen auf Niederkogel und bei Tal außen Richtung Hochkogel, Zwiestornochen, Sölden außen. So, super gut heit, wunderbar. Ich geh jetzt gern da oben und da spielt heit ziemlich e Ötztaler Partie. Alpentornados, Let's Fetz. Oft sind noch andere zwei Gruppen dabei, zum Beispiel Tiroler Herz aus Südtirol. Ja, ja, und die Marianne kommt auch grad. Das ist alles schon ganz lässig bei Wege. Jetzt ist soweit, dass die Marianne und ich, wir haben uns da zufällig getroffen. Ja. Ich glaub da kein Mensch. Zufällig hat der Ritter da oben getroffen, bei U1. Und jetzt geht sie ihres Weges. Und du deines. Und ich gehe meines Weges. Wer als Erster? Du gehst jetzt einmal da. Pfiat di. 1,5 Stunden. Und schnell, 1,5 Stunden. Halt brauchst du nie 1,5 Stunden. Du bist in drei Viertel bist du denieden. So, super. So, heute ist ein schöner Tag, wunderbar. Und ich gehe natürlich jetzt mit der Bahn nach und danach fahren wir mit dem Radl auch. So, da. Und ich fahre mit der Bahn wieder hoch. Schauen wir mal, wie es wird. Nochmal hin da. Und zu. Jetzt gehen wir hier nach Schawisauchen. Höchstens. Werden wir gern treiben. Schauen, wie lange ich brauche. Mandle, heute ist wohl Rauch da. Jetzt Starthüttle. Gehen wir zum Starthüttle. Jetzt wird's widder kommod. Könne mer aach. Na, wie sieht's aus? Ist kein Gräbernschuh gefunden. Deswegen. Jetzt, wo ist sie denn? Im Schatten sehe ich schon. Jetzt bin ich genau hinten dran. Ich hab das schon gesehen, aber ich bin noch nicht gefahren. Du hast jetzt mehr wie drei Viertel hast du nicht gebraucht, ja? Was? Weiß ich nicht. Du bist um, nein. Nein, um 12, um 1 bist du weggefahren. Und jetzt ist noch nicht einmal Viertel vor 2. Ja, eben. Eine Dreiviertelstunde hab ich gesagt, weil eineinhalb Stunden ist doch langsam. So, da gern mer gern widder heimfahren. Aber jetzt gern mer gern letzte Abend. Das ist ja Wiese. Durch die rauche Gegend da. Und der Restland. Lässig, ha? Was ist mit den Zweenen? Die Damen, die Damen sind da schon lässig bei Wege. Na, die kennen da nicht. Die sind schon geländegängig. Ja, wilde. So, lala, Abschluss. Wie schaut die Baustelle aus?